Gibt es Alternativen zum Fluorid? Ja, klar, gibt es die. Weißt du, es ist ja nicht so, dass die Karies eine Fluoridmangelerkrankung ist. Nee, die Karies entsteht ja nicht dann, wenn du kein Fluorid zu dir genommen hast. Überhaupt nicht. Die Karies entsteht durch Säureeinwirkung. Ja, also Säureeinwirkung. Säure, die durch Bakterien gebildet wird, weil du vielleicht bestimmte Bereiche nicht gut gereinigt hast, oder Säure, weil du dich schlecht ernährst, ja, weil du einfach im sauren Bereich ein saures Mundmilieu hast. Ja, also da kannst du noch so viel Fluorid dazu nehmen und trotzdem entsteht dann die Karies. Wenn die Säure da ist, dann hilft das Fluorid auch nicht, ja. Du musst deine Zähne gut reinigen, aber nicht so extrem, dass du nur noch beim Zähneputzen bist, sondern du musst sie pfiffig reinigen. Pfiffig mit den richtigen Produkten. Und ja, den Zähnen und dem Zahnfleisch wirklich Pflege zukommen lassen. Also, deine Zähne werden gestärkt, wenn sie Kalzium bekommen, wenn sie Magnesium bekommen. Durch den Zusatz von Xylitol in deinen Mundpflegeprodukten werden auch Bakterien im Wachstum gehemmt. Dann durch den Zusatz von speziellen Ölen wie Teebaumöl oder Neem aus dem Ayurvedischen oder Kokosnussöl. Durch diesen Zusatz bekommen deine Zähne nochmal spezielle Mineralien und das Zahnfleisch dann auch noch. Also gerade durch die Zusätze Teebaumöl, Neem, Kokosnussöl, aber auch Kamille, Salbei, Thymian, durch diese Zusätze bekommt dein Zahnfleisch eine ganz besondere Pflege. Also, du brauchst kein Fluorid, um kariesfreie Zähne zu bekommen oder zu haben. Lass dir da nichts einreden. Möchtest du noch mehr Informationen in dieser Art zu deiner Gesundheit? Dann abonniere den Kanal, betätige die Glocke und dann verpasst du kein Video mehr. Möchtest du oder wünschst du dir eine individuelle Beratung, so hast du die Möglichkeit, mich in München in meiner Praxis im ganzheitlichen Dentalzentrum Dr. Jasper zu besuchen oder aber du buchst eine Online-Sprechstunde bei mir. Diese Möglichkeiten hast du und ich freue mich auf dich, egal was du wählst.